Alter, bei epischen Klingen. Auf dem Bauplatz. Und zwar wollt ich, wenn ich mich recht erinnert. Wart einmal. Fällt mir grad noch ein. Mein Wägerl. Ich glaub, das sollt mer noch verbinden, oder? Bei der gute Plan. Wie geht denn das aus mit die Treppen? Schaut recht bescheuert aus. So, dann müssen die den Block dort, den muss ich ausreißen. Da ist Stone Floor. Wobei. Wo ist der grad, ne? Wo ist der zweite gekommen? Aber wie viel brauch ich jetzt noch? Ich brauch mehrere. Oder kann ich da? Nein, kann ich nicht. Ich muss das lassen. So geht das nicht aus. Innere Ecke, äußere Ecke. Das ist der Plan. Du, sag mal, du pennst doch nicht vor meiner Tür, gell? Schleich dich doch. Der hat mir durchgemacht. Keine Kanten, da macht man ein paar. Und zwar war das. Das war's. Die bleibt da, seht das? Die kommt da her. Und, Mann, passt, oder? Passt wieder zusammen. Auf der Karte schaut es so aus. Da rum kann ich natürlich dann den Weg weiterziehen, wie ich mag. Hey, warte mal. Zwei Kisten? Ja, wie geil. Bei der Pult brauchst du immer. Den Scheiß kann der behalten. Ein neues Rezept. Ja, wo war das? Der Plum Blossom. Die waren ja doch irgendwelche Kisten, oder? Und wo hat er die? Weiß keine Sau, gell? Hätt ein bisschen gesperrt. Und wie schauen die aus? Aha. Wobei, ich kann brauchen. Hej, so mit, schmeiß ich um uff. Aber die Durstbar, wart emal. Farb die um. Wenn er mag. Und man, tut sich do was? Schaut nix aus. Aber geht schon. Aber nicht in die Farb, gell? Sonst spei ich wieder alles voll. Ein bissel grünlich. Ja, der bleibt gut. Ich glaab, der bleibt gut, bin ich. Da dann zu finster. Ja gut, schon e bissel besser, oder? Aber ich sag, das geht noch besser. Stört das, wenn es da drin hängt? Eher nicht, oder? Ja, dann schaut es so e bissel wichtig aus. Was ist da los? Da ist e bissel finster geworden. Wobei, mich stört das. Oh Gott. Das ist ja wieder hell geworden, gell? Und ich schmeiß sie durch hier. Und die Farb da durch weg. Okay, Leut. Meine Dekoration hab ich, gell? Ist das geklärt? Geht mal nicht fort. So, wir werden jetzt in finsterer Nacht nicht zum Schaufeln gehen. Wie schaut da aus? Jetzt ist hell genug, passt, oder? Hey, Schweinchen. Mit bei Bruttesten? Geh doch. Die Schweine schießen zurück und so. Bei Kurtel brauchen wir. Also ich sag, wir gehen dann ins Bett. Aber jetzt muss ich noch was testen. Ob das geht. Und zwar meine Pflanzenbombe. Hab ich da noch welche? Jawohl. Denn jetzt, wenn ich einen Setzling hab und den dann bombardier mit der Pflanzenbombe, wächst der dann? Weil ich könnt dann drunten im Bunker mache, damit meine Baam wachsen. Weil wie schaut's dann aus, brauchst du dann noch Baam? Bedeuten, Bombe marsch. Aha, der Baam wächst net. Der hat gemeint, der sprießt in die Höhe. Das heißt, das bringt ja nix. Weil das Problem is, meine Baam drunten im Bunker, die wachsen net ohne Tageslicht. Ich glaub, da müssen wir noch improvisieren. Aber erstmal ins Betterl. Zu später Stunde. Da is immer mein Schwert. Das is auch schon ziemlich im Arsch. Hey, Rasta-Buam, ich geh zum Schaufeln. Und zwar wollt ich das Platzl, oder? Bepflastern. Mei, gib mir das. Net, dass ich nimmer find. Das bedeutet, der Rotz, der muss weggert. So, bam. Ja gut, ich rotte mich durch, du. Is ja gleich fort, oder? Man könnte theoretisch auch den Bagger nehmen. Und grad oberflächlich den Scheiß ein bissel wegrobben. Alter, wie die Blöcke fliegen. Um 6:30 in der Früh. So, da krieg ich noch diese depperten Plattl, gell? Okay, Buam. Ja, der Truffel mit die Kulleraugen. Gib mir her, du. Die kratzt dir schon aus. Auch wenn du nix hast. Ja, pass auf, gesagt, da mal den Hugel, oder? Loss ich stehen. Also verschandelt die Hüsse. Aber das Plateau da, das muss noch weg jetzt. Samt Schwein. Schwein, du gehst jetzt. Auf der Stelle. So, die nächste Sage. So, jetzt geht dann mein Projekt Snowblind zu Ende, gell? Da starten wir gleich wieder was Neues. Denn das nächste starte ich dann durch bei Sniper Elite. Und zwar beim ersten Teil. Weil ein bisschen Oldschool-Shit geht immer. Is der Platz groß genug für die Disco? Sehen wir schon, oder? Jetzt hab ich keinen Platz mehr. Tu die Plattel weg. Mehr Dreck braucht er. Okay, Mann, das passt doch. Und die Bäumchen, die knips ich weg. Oder möcht ich die stehen lassen? Dass du den Bunker drumherum baust. Ich glaub, ich lass ihn mal stehen, oder? Fürs Erste. Aber der Albtraum da, ich glaub, der muss weg. Der Mann, der nervt mich. Pass auf, wen haben wir hier noch? In diese Richtung, die ist gut. Die Plattel, ja gut, die brauch ich nicht. Aber das Dumme ist, ich kann nicht weggraben. Bleib die Samen da. Und die schafft es auch nicht. Und wie schaut aus, wenn das so groß? Wie eine Riesenbirke, die jetzt fort ist. Alter, wo ich will, das Baas, gell? Blattel un Schwenn. Bleib dit Grote halt emol weg do. So, do hab ich die Bamm verschandelt. Jo, die bleib einfach widder do. Do jede Menge Sackerl, gell? Un weg damit. Ja gut, die woa ich schun eh selber. Un der do drunnen wachst aa net, weil er ko Licht hat, siehst das? Also, schwimmt sie fort, oder? Bei der Wagenscheibe packen oder so fort. Dann hat er freie Bahn. Jawohl, Mann. Oh Gott, grad nochmal, schön. Ein fliegender Block. Okay, Burm. Der Weg is frei, oder? Also wie gesagt, do bau ich meine Disco her. Dabei muss ich grad noch en Plan mache, wie ich das bau. Damit du e bissel auskennst. Aber ich sag dir bloß, wer gelange. Weil wenn der net gelangt, dann geh ich e bissel um. Dann reiß ich den Berg do noch weg. So, mein Kumpel, wie schaut's unten aus? Möcht e bissel planieren. Ich glaub, do hab ich schun mal rumplaniert. Wie en Damischer. Der fix doch ordentlich bebauen, gell? Wo überall die Schweine rumliegen. Der fix, der mit dem blinden Sackerl. Bau das zu. Den Baum, der mauert die ei. Der wuchst ja nimmer. Unter der Höhle. War ich do schun mal, oder wie? Oha. Eine weitläufige Höhle in der Kiste. Wildwood Flower von de Buiten. Dor is widder Dipke. Dor macht de Wasser was. Der gute Mann hat ein neues Rezept. Nu kein Blut mehr. Ja, da schmeißt er mal hin, wo schmeißt er weg? Ja, ein Rezept. Dragon Lantern. Geil. Enter the Dragon. Dort liegt die Lumpische. Da dort brennt was, aha, da war ich schon mal. Das ist der Wormwood. Ja gut, schau mal her. In die Höhle wollt ich gar nicht. Ja, der Plan ist, die Dinge zuzubauen. Weil ich Blut brauch. Bei meinem Schweinegehege. Könnte man theoretisch da mal bauen, oder? Haben wir gesagt. Geht die nicht besser? Oder da hinterm Haus? Weil da ist ein Blut. Ich glaub, der will mir ausknobeln, wo ich hin tu. Da is einmal alles. Wie schaut denn aus? Hat er was? Die Giftresistenz, aha. Sehr gut. Ich mein, die Bladel weg. Die kann ich schon brauchen, gell? Wenn ich mal wieder unten bin, am Ende der Welt. Aber Freunde, da ich mir so, jetzt hauen wir noch in den Bunker. Da waren wir heute noch gar nicht drüben. Bei den friss ich weg. Oh Scheiße, brauch ich nicht. Bladel brauch ich nicht. Das los einmal da. Die Tränke. Kistenbereich drum. Der ist hölzern wohl. Langt mir der für den Boden? Und Cubite. Was soll man mit dem Cubite? Braucht was Neues oder was? Braucht neue Hut? Oder neues Licht, ha? Bei meinem Papa, glaub ich, schon gehabt. Mit dem Geist haben. Oder ein Bienchen, tu die hier. Zur Abwechslung. Ein heißes Bienchen. Warte mal. Die Basecamp kan ik nie umdreien, denk ik. Sjade, wie sjön das. Eine Piratenhut. Das is ja König Rainbow. In den hier. Un noch en Schädel. Gibt en China-Schädel? Ja, jetzt aber schön, Planet der Affen. Der taugt mir. Aber is irgendein Bacon, oder? Der Affenkönig. Ja, das Berghüttchen. Wie schaut drunten aus? Ja gut, das is ein bissel Lack geworden, gell? Aber die finden wir im Dorf. Meine Brücke, sieht man die? Ein bissel, oder? Hey, wart einmal. Ja, Hammerbänner. Passt da besser hin, schon, oder? Und mehr Banner. Her damit. Hammer nur. Ja gut, die Bäume da unten, die wachsen nicht. Ich glaub, da muss ich noch eine Lösung googeln, wie ich das am besten mach. Und wie schaut da aus? Bestens, oder? Und meine Kriegel hab ich noch nicht drüben lassen, gell, ich Depp.